geht mit nach vorne. Achtung, der Neue, und da ist das Tor. Antonio Puerta. Eingewechselt, macht sein drittes Tor im laufenden Wettbewerb. Eine Situation, wie wir sie in der ersten Hälfte ein paar Mal sehen mussten. Denn Puerta stand völlig frei, als er in Schussposition kam. Und jetzt gibt es hier kein Halten mehr. Da kommt die Flanke, keiner ist da. Rafinha hätte dorthin gehört und er nimmt den Ball mit links mit dem Außenriss. Die Flanke kommt von Navas. Schalkes Abwehr bei dieser Situation in Unterzahl. Jetzt sehen wir, muss Rafinha erst raus auf die andere Seite. Aber da ist es viel zu spät. Und diesen Ball kann Frank Rost nicht halten. Feuerwerk im Estadio Ramon Sanchez.